Nimm mer mal widder die dicke Knabe do. So, die hemmer umgeblasen. Wer schießt denn do? Das ist für dich! Bewegt euch! Legt euch nicht mit der United Arms an! Gib mir Deckung! So, jetzt hast du Deckung. Probiere mer mal die Schrotflinte aus. Wie die abgeht. So, und jetzt? Do kenne mer also net weiter. Dann gehn mer halt weiter uff. Oh, kann ich schon. Halt, do ware mer schon. Die Situation in der Zentrifuge ist außer Kontrolle. Alle Elite- So, jetzt aber aus wieder. Okay, geschafft. Du hast anscheinend nicht verstanden, was „Halte deinen Kopf unten“ heißt. Jetzt nichts wie raus hier. Nichts wie raus hier. Wo? Wo nicht? Chris, was zur Hölle ist nun schon wieder? Ich registriere Seebeben. Korven muss den Reaktor hochgefahren haben, der Wahnsinnige. Jack, wir haben nicht mehr viel Zeit. Zeit wofür? Was für ein Reaktor? Bring mich zu diesem verdammten Hafen. Okay, Jack, okay. Vor dir liegen die alten Laboratorien. Wenn du es hindurch schaffst, gelangst du direkt in den Hafen. Statusbericht, alles ruhig hier. So, bevor mer planschen, speichern mer und machen e Pause. Und zwar do. Servus, zurück sin mer bei Red Ocean. Stehen da schon. Gehen wir dafür? Einleitung der Evakuierungsmaßnahme A. So, da haben wir schon mal aufgeräumt. Dann schauen wir mal, wie es da weitergeht in dem trashigen Spiel. Ist da noch einer? Wo ist er denn? Da war er. So, und sind da schon allerhand komische Sachen passiert. Können wir nicht weiter. Und da können wir auch nicht mehr weiter. Und jetzt? Oh. Alter, ich mein, das Ding geht hoch. So. Feuer gelöscht. Wo kommt der hin? Ziel gesichtet. Neutralisiert ihn. Achtung, Zweite Mal Medikit, nicht schlecht. An das gesamte Stationspersonal. Struktur der Anlage instabil. Begeben Sie sich unverzüglich in die Evakuierungszonen. Da haben wir welche. Aha, nehmen wir mal die hier. Ist ja fast wie bei Star Wars. Oh, und die haut da ganz schön rein. Da haben wir nix. Ich wart kurz. Nee, ich treff nix mit den Granaten. Scheißdreck. Oh, das ist nicht gut. Da gibt's einen Haufen Munition. Das heißt bestimmt, dass es jetzt gleich einen Bossfight gibt. Es ist immer so. so hegflogen. Ja, irre. Alle rutschen durch Gegend. Ich wiederhole. Einleitung der Evakuierungsmaßnahme A. So, was hammer noch im Angebot? Die Schrotflinten. Nemmer mol die her. Jetzt hammer eh voll Munition. Knopf. Gibt's keinen? Gehn mer halt do rein. Stehen bleiben! Wirf die Fässer. So, war das alles, was gibt noch? So, jetzt war do mal wieder a Medikit nicht schlecht.